Okay. Hey zusammen, wir sind's wieder, Yummy Bros. Wir sind weg gsi. Aber jetzt sind wir wieder da mit ein paar Runde Kirby Oh, Superstar. Das Mal dürfen wir nicht so laut schreien, weil es ist in der Nacht irgendwie um 1 oder 2. Also immer easy. Braucht schon Zeit. Spielen wir Kirby Superstar. Ja, mein alter ichjähriges Kind würde sagen, Kirby. Idiot. Okay, ja, machen wir leger, leger. Spring Breath. Oh mein Gott, ist das lang her, dass ich Kirby allgemein gespielt habe. Willst du vorlesen, bitte? Help! All the food from Dreamland has been stolen. Hurry, Kirby, or everyone will starve. Hast du noch eine Kirby Stimme nachmachen beim Lesen? Ja! All the food from Dreamland has been stolen! Okay, stop. New game, yes. Is this your first time playing? No. Shall we explain co-op? No. Und jetzt der Copy. Wieso trotzdem? Das ergibt so keinen Sinn. Okay. Okay, wir müssen das nicht anschauen. Next! Oh nein, oh, ah, die Instructions, ey. Oh, Oh. You know, mach mich. Oh. So, machen wir das da Singleplayer. Oh, Singleplayer Run. Hast du vorhin die Explanation nicht gecheckt? Boah, hast du gesehen, wie ich schaue? Es geht. Hast du gewusst, dass ich als Kind gemeint habe, Kirby sagt, look, das ist quasi das erste Kirby-Game ever gewesen. Und das hat überhaupt keine Explanation gehabt, also keine Erklärung gehabt, wer Kirby ist, was er macht, was seine Mission da ist, warum er da ist. Ja, voll. Und dann habe ich als Kind halt meine eigene Theorie gehabt. Die ist ziemlich behindert. Ich habe gemeint, Kirby ist ein Stück Pudding, das zum Leben erwacht worden ist. Und Pudding, weil er pink ist. Und mein erster damaliger Kontakt mit Pudding ist wegen dem Power Ranger Film gsi. Wegen dem Ivan Ivan Ooze. Ooze, ja, und er ist pink gsi. Oh, kiss, please. Ah, Wow, triple shits. Ha, ah, wow. I see you. Damn. Nein, mein Bruder! Boah, Oh, der shit. Schaden, ey. Hey, dieser Oh, Schaden. ich sterbe bald. You die? Können wir noch ein bisschen machen. In Game. No! Ciao. Oh, Ja, wir haben eben meinen A-Button. Da unten. Hat mir vorhin Erklärung explained. Ja. Ja, jetzt können wir nicht mehr küssen. Ja. No! Was küsst du denn eigentlich? Ein richtig fettes Auge, oder was? Oh! Da. Wow, ich kann auf dich draufjumpen. Was, der Baum ist schon da? Oh, okay. Oh, warte, ich kann chargen. Oh, shit. Ich kümmere mich um die Äpfel. Und, oh, Win, never mind. Win. Easy. Kirby ist krasser Bully, Mann. Der kann Baum zusammenhauen. Ah, schau, ich will mithalten. Das war easy gewesen. Ja, voll. Aber das ist nur so. Wer ist denn der Endboss, wenn der Baum? Ja, die Wolke gibt's noch. Auch da. Ah, oh! I need this. Check, check. Hey, what the fuck? Thank you. Jetzt muss ich das sein. Kasperli. Ja. Das ist nochmal eine lustige Kindheitsgeschichte von mir gehört, die mit dem Kasperli zu tun hat. Da hat's mal das Puppentheater gehabt vom Kasperli. Ja, ich weiß, ja. Und ich bin schauen. Und der Eintritt ist einfach ein Stempel. Und ich bin schauen und also ich muss erwähnen, ich bin als Kind huere dumm gewesen. Und ich hab die Geschichte einfach nicht gecheckt vom Kasperli. Und dann ist es fertig gewesen und ich hab gemeint, es ist ein Cliffhanger. Das heisst, Fortsetzung folgt, weißt du? Dabei ist es richtig simpel gewesen, es ist Happy End nur. Aber wie gesagt, ich bin einfach verdammt dumm gewesen. Und dann habe ich gemeint, es ist eine Pause und nachher geht der zweite Teil weiter. Und dann bin ich rausgegangen, go warten. Hure lang draussen gewesen, ein paar Leute gegangen, ein paar neue sind gekommen, weißt du? Und dann sind alle wieder rein und ich der Maske gefolgt, weißt du? Und dann die Frau dort da vorne, die Eintritt kassiert, zu mir so: „Du hast aber schon einen Stempel.“ Ich so: „Ja, ich will trotzdem schauen, wie es weitergeht.“ Dabei haben sie dann gleich schon einfach nochmal gespielt. Und ich bin nochmal für 20 Minuten drinnen geguckt. Und die gleiche Scheiße. Und habe es immer noch nicht gecheckt, um was es gegangen ist. Okay. I see you. Willst du nicht easy? Ah, give me that! Bombe. Oh shit. Ich Oh. bin Mr. Frosty. Ich kümmere mich drum. Gib mir den. Ich will den. Ja, wie? Warte, ich kann mich irgendwie You killen. Stupid man. Oh, ich weiß, wie ich mich killen kann. Look. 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 Shit. Irgendwie hat man es doch so sich selbst killen können. Select. Oh! Hä? Ich hab's geschafft. Aber wieso? Wieso? Nein. Help! Not on my watch. Oh. Jetzt bist du ein Spiel ich allein. Oh shit. Okay, ja, und das. Okay, weil. Oh, yes! Du weißt, wie das als Kirby schaffst, ohne Special Ja, muss das Ding da easy. Oh shit. Nein. Oh, good job, man! Oh, damn. Ah. Ha, easy. Little Dance? Hey. Oh, look, mein Name steht unten rechts. Sir Kibble. Okay. Ah, ziemlich nice. Ah, jetzt kommt das mit der. Hey, der ganze Dings da, das ist alles vom allerersten Kirby-Spiel. Genau die Reihenfolge. I see you. Das habe ich mal durchgespielt. Was voll keine Challenge ist. Aber ich habe es auf Difficult gespielt. Oh! Ich bin in Combo gesehen. Oh! Shit. Okay. Kiss Oh me. Shit. No! Wenn du das Ki. Oh my God. Aber hä? No! Oh, ein Leggy, Mann. Zu viel Spieler Boah. Online. Eat. Hey! Get through the door! Das ist nicht so Unterwassermusik. Wieso ist da Chicken? Ah. Kiss. Das einzige Spiel, in dem du ein Huhn ohne Bedenken kannst killen. Ja, voll. Oh, Oh shit. Der. Abomination, Aber da Mann. ist ja noch Miniboss. Nein, mein Star. Siehst du, ich kenne seine Moves immer noch auswendig. Ha! Oh, nice! Stara. Stara. Wo sind wir hin? Ich glaube, ich will gerne mitgehen. Yeah. Da, take it! Give me the mic. Ich hab eh mein Ding nicht mehr. Was läuft? Ist gekillt worden. Oh Gott. Oh my God, you fucking screw it up. Jetzt hab ich's gekillt. Ja, good job. Good job, you prick. Good luck. Scheiße. Ah, dort ist er wieder. Look, Ah. Look, look. Ah, Schrei, ja. Schreich mal fett in die Blumen dort. Zeig sie's. Zeig Check sie's. das mal. Was das? Wieso? Ich kann wählen. Ah, damn it. Okay. Oh man. I can't be serious. Okay, jetzt streicht er an. So. Weißt du, wie du anschreibst? Sie, sorry. Oh. Oh, my bad. Okay. Ja, Bitte noch einmal. Ja, voll. Jetzt kommt so. Da. Krass, Mann. Kirby da am Growlen, hey. Oh, die sind geil. Darf ich so einer sein? Die da. Die sind hure geil. Klingt langweilig. Das sind die geilsten. Kennst du nicht? Super Smash Bros. Wenn du in der Luft bist und aber B drückst. Ja, voll. Oh shit, der kommt jetzt aber nicht im Boss. Ah, wir haben wieder kein Item. Hey. Ja. Oh shit. Good luck. Einmal hier. Ah, schau, wie er mich pitzt. Wo hast du gesehen, mein Damage? Das ist mein Damage. Kill ihn schnell. Ja, Ich sterbe. Ich sterbe. Oh, ich verfehlt. Oh! Oh, jetzt hab ich mal, der hat mich gekillt. Aber it's okay. Geil gewesen. Schau mal, wie das. Ich bin im Fall ein Stein. Weißt du, warum ich das weiß? Mein Name unter rechts Rocky steht. Oh, geil. Shit! Mount DDD. Musik. Ah, er ist der Endboss, logisch. Der unnötigste Boss, den es je in einem Game gegeben hat. Hey. Schau, er hat Pinguins beleidigt. Okay, go. Das ist aber in dem Go. Fall ohne, gell? Oh, warte, ich will eine neue Ability. Welche? Ich kann nicht fighten. Evil Bomb. Sonst noch wünscht. Oh. Bisschen Roastbeef, ein Hühnchen. Oh, thank you! Easy. It's okay. Jetzt fisten wir König. Oh, was? Ich habe gar keine Ability. Oh. You have to kill him. Okay, Go. I Ich got bin hinterm this, I Feuer. got Ja, this. okay. Okay. Go, go, Look at go, Mario, go, Luigi go, Links. Go, go. Siehst du sie? Haha. Oh my God, what the fuck? Nein! You idiot! Okay. Das habe ich nicht wollen. Aber okay. Okay, look, jetzt Look, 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 mit look. Stern. Ja, genau. Boom. Easy. Easy. Was ist das für ein Schrei gewesen? Hä? Sleep too late? Boah, hure brutal. Hey, hure geil gewesen. Ja, muss ich sagen, das ist eben, was Kirby ausmacht. So das. Die Story so deep ist, gell? Ja, genau. Jetzt muss ich grad hure nachdenken. Pudding zum Leben. Hey, voll nice gewesen, hey. Hey. Merci nochmal, dass ihr alle reingeschaut habt und so. Hure Es war schnell. mega geil gewesen. Kurz, aber effektiv gewesen. Ja. Voll. Hey, ich sage letzte Wort. Okay. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Hey, dass du mir jetzt so etwas unterstellst, Mann, was läuft. Ja, sicher, Mann. Schau's doch mal an, es sind Fakten. Look, wir klären das the old-fashioned way. Okay, bring it on. Match. Oh, nur einer? Machen wir nicht Best out of seven? Einer langet. Oh,